Wir schreiben das Jahr 2007. Die ganze Welt ist besetzt von G8-Gegnern. Wirklich die ganze Welt? Nein, ein kleines Dorf mitten in Norddeutschland eifert dem großen Bruder Heiligendamm nach. Doldorf sagt ja zur Sicherheit. Ich will meine Sicherheit! Ich will meine Sicherheit! Ich will meine Sicherheit! Denn diese Idylle will Klaus-Jürgen Schmidt schützen und fordert: Heiligendamm im eigenen Garten! Heiligendamm im eigenen Garten! In Heiligendamm schützt der 12,5 Millionen Euro teure Zaun die acht mächtigsten der Welt. Der Zaun von Herrn Schmidt hat rund 40 Euro gekostet. Geld, das er gerne investiert in den Glauben an die Politik. Ich glaube, dass man vielleicht unseren führenden Politikern folgen soll. Die können ja eigentlich nichts falsch machen. Wenn die für 12,5 Millionen da einen Zaun hinbauen, dann sollte man als guter Bürger und als Demokrat vielleicht die unterstützen und schon mal 30 Euro ausgeben für einen eigenen Zaun. Herr Schmidt, abgeschirmt, auf seinem eigenen Grundstück, das bisher übrigens gänzlich ohne Zäune ausgekommen ist. Fühlen Sie sich jetzt sicher? Irgendwas habe ich falsch gemacht. Hier soll ja niemand rein eigentlich, außer mir. Ne? Also sicher fühle ich mich im Moment mit Ihnen nicht. Sicherheit ist also durchaus auch beim Zaun von Doldorf ein Thema. Schmidt verzichtet aber auf Bewegungsmelder, Kameras und sozialistische Selbstschussanlagen. Er schätzt bewährte Polizeistaatmethoden und besitzt seinen eigenen Wasserwerfer. Klaus-Jürgen Schmidt, Zaunentwickler, Politpatriot und Philosoph. Wenn man sich diesen Begriff mal vornimmt, Heiligen Damm, sich das auf der Zunge zergehen lässt, das umkehrt, nicht? Der Damm der Heiligen, kriegt das so eine ganz merkwürdige Bedeutung. Der Damm der Heiligen, der sich einen riesigen Zaun drumherum ziehen muss, um die abzuhalten, die vielleicht auch was zu sagen haben. Für eventuelle Spürhunde hat er seinen Geruch hinterlassen, im Glas konserviert. Das hatte die Polizei in Hamburg vor 3 Wochen angeregt. Ein Gutmensch, dank des politischen Einflusses von Heiligendamm.